So, erstens mal hier, Posteingang. Guckst du. Oh. Easy. Haben wir da schon mal ein paar gehabt. Oh, ups, das habe ich nicht wollen. Was ist das? Was passiert da? Leck mich. Lass mich raus. Ich will hier nicht sein. Es schneit. Wieso schneit's? Ah, es schneit. Okay, ja gut. Ja dann. Einsammeln. Okay. Hallo? So. Halt die Schnurre. Okay, sorry. Eigentlich nicht du gemeint, aber ja, doch. Okay. Und wir sind wieder auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. So. Hey, du, der Auto, wo du drin hockst, darf ich den mal auslehnen? Ich will den ausprobieren. Hallo? Ignorier mich nicht. Hallo? Hallo? Okay, Wo dann ist der schieben wir dich halt ins Wasser. Hä? Wo ist der Container, wo du gesagt hast, zum Da musst du da hinterher laufen zu dem orangen Truck und dann links von dem ist so ein kleiner schwarzer Container. Da gerade hinter der Treppe, wo du da auf die Terrasse rauf kannst. Ui. Hey Brudi, ich habe unseren Drillingsbrüder gefunden. Hallo. Drillingsbrüder. Okay, ja, ist gut. Hallo. Hat er eine grüne Jackette an? Ah ja, schwör, haben sie heute nicht schon mal von grünen Haaren gehabt? Ja. Genau. Hey Dudes, was Und macht ihr da? schwarze Brille? Wie kann es eigentlich sein, dass da Ja. hinter dir im Container alles voller Schnee ist? Da ist doch ein Dach drüber. Und dann hast du nicht ein bisschen kalt da mit dem Undichte T-Shirt? Irgendwie so ein bisschen. So ganz leicht. What is happy now? Okay, ist ja gut, ich rede nicht mit dir. Alles klar, ich habe verstanden. Nicht mal normale Antworten kommt mir über nur irgend so ein Gestöhne. Hey du, wer bist du? Es geht. Oh. Muss ich da wieder beitreten in der Crew? Es fehlen. Es machen Sachen. Hey, wo rennst denn du hin? Du kannst dort nicht runterjumpen. Ich habe das vorher auch schon probiert. Haben wir Wie alles? zeigt's dir eigentlich an, dass du die Sphäre gemacht hast? Ah. Das ist interessant, dem da zuzuschauen. Das zeigt dir einfach kein Ding mehr an, gell? Keine Belohnung. Was? Ja, das ist ja so. Und da wäre jetzt cool mit dem motorlosen Auto vom anderen da fahren. Motorlos. Und Ja, der Motor motorloses nicht Auto losfahren. da mit einem Sitz. Ist geil. Hat er da richtig. Der Siech ist tiefer gelegt, Mann. Der ist richtig tiefer gelegt, der Typ. Ja, der Typ oder das Auto. Ja, ich wollte gerade fragen, der Typ oder das Auto? Wer ist jetzt Ja, tiefer da gelegt? das motorlose Auto, wo nur aus einem Sitz mit Rädern besteht. Ist Voll. geil. Ist richtig nice. Ich bin ein zahnloser Leu. Ist Kein Leu mehr. Hey, hallo. Nein, das ist. Beleidigst du da gerade Behinderte? Der Typ hockt im Rollstuhl. Kannst du bitte anständig bleiben? Digi, hast du das gehört? Nennt sie dich da einfach einen zahnlosen Leu, Bro. Hast du das gehört, Alter? Digi. Nee, ich meine, nicht weiterreden, einfach gehen. Rentum, rentum, tum. Hallo, und um was geht's bei euch? Schon wieder du? Hey, stehst du nicht eigentlich? Ah, du bist der Zwillingsbrüder von dem Dude dort oben und stehst auch mit T-Shirt rum. Verstanden? Okay, läuft bei euch. Ihr sind ja harte sicher. Ganz krass. Und wer sind ihr da so? Ey, du siehst lustig aus, Mann. Du siehst aus wie irgendwie so ein mexikanischer Thailänder Sorry. mit Down-Syndrom. Mexikanischer Thailänder. Es kommt immer Mit vor. Down-Syndrom. Jetzt aber, Ja, wer wird jetzt hier beleidigend? Entschuldigung. Also ehrlich. Ah, das finde ich ja schon schlimmer. Hä? Also, Ich habe nichts gesagt. Du kannst mir nichts beweisen. Schwo! Machst du mal YouTube auf und nimmst den Stream für, dann gehen wir mal schauen, wie ist das gegangen? No, ey, nein, ey, das zählt nicht. Nein. Oh, doch. Nein. Doch, doch. Nein, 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 ey, du musst mich jetzt da nicht so, da so wollen, so da hinstellen, so. Nein. Nein, den Jay stellen wir nicht einfach nur her. Nein, Ei! das tun wir nicht. Nein. Hä, habe ich nicht noch irgendwo etwas weiteres gehabt? Ich meinte, irgendwo habe ich noch ein Teil bekommen, aber vielleicht nicht. Wer weiß. So. Und Ah, gehst, guckst wo du da macht mir Performance, gefallen? ja voll. Gehst bitte nicht in das Tal hingere. Bevor du in das Tal hingere gehst, komme ich mit. Und dort, wo ich jetzt festsitze. Aha. Wieso sollte ich dort hindern? Weil du nämlich genauso bist wie ich. Ja, einfach heute. Hey, cool anfangen und dann einfach mal nicht lesen, wo man ist. Wieso kann ich nicht ändern der Aussehen? Hä? Habe ich jetzt auch gerade wieder gemacht. Was, das Aussehen geändert? Was? Nein! Einfach angefangen. Ich Ja, habe nicht gelesen, ich habe einfach gedrückt. Ja, bravo. Machen wir Top 100 nochmal schnell anschauen. Oh, ein SpongeBob-Boot, okay. Ja, aber das ist mir ein bisschen zu viel des Guten, ne? Ein Spongeboot. Was sucht auf, gell? Ja, doch. Ja, jetzt das ist da? jetzt. Ah, Scheiße. Wenn man jetzt nicht richtig hat hergelassen, dann hat man irgendetwas, nur nicht das verstanden, was man hat. Hey, ein Bootpool. Deadpool. Ah, hör mir auf mit Deadpool. Was hast du gegen den Deadpool? Der Scheissdreck. Alter, nein, nie mehr rede ich mit dir. Ich finde den geil. Ich find das einfach nur dämlich, Mann. Ich finde den so geil. Das ist Ich das find den Geilste, richtig. was Marvel-Universum zu bieten hat, ey. Ja, nein, und Groot. Nein, nicht schon wieder Ja, Hydro. der Groot, das ist, ja, es geht. Irgendwann wird's ein bisschen lästig. Ich bin Groot, ich bin Groot, ich bin Groot. Gib mir noch mal die Antwort, du Penner! Niemand Das hat macht er gefragt, wie ja. heissest du? Dann sagt er Du verstehst ihn nur nicht. Und dann kommt er mir wieder mit, ich bin Groot. Digga, nein, nicht noch einmal. Ich bin Groot. Schaut mich an. Siehst du den Benzinkanister in meiner Hand? Ich bin. Lass es. Sollen dann lieber auf das Knöpfchen drücken? Knöpfchen drücken. Hä? Aber Bombe. statt ich bin Groot sagen, sollen dann auf das rote Knöpfchen drücken? Ja, hör auf. Ein rotes Knöpfchen, den check ich nicht. Ja, dann hast du Ah, ihn nicht gesehen. und so einer, der den huren Clark geschaut hat, oder was? Oh, ich Und habe du ein wüsstest, Pickle Rick Boot gefunden. Was es mit dem roten Knöpfchen auf sich hätte. Ja, das Geilste Gell, ist, wenn Volker? Ein rotes Knöpfchen, Alter, denkst du echt, nachdem ich mir das jetzt Jahre nicht mehr angeschaut habe, erinnere ich mich an ein verficktes rotes Knöpfchen? Ja, weil das hat nämlich ganz viel zu tun. Das zieht sich wie ein roter Faden durch den ganzen Film durch. Okay, welcher Teil? 1, 2 oder Avengers Endgame? Zwei. Ja, 2, roter Knopf, ich weiß nicht vom einem roten Knopf dort. Ich habe gerade Sie das bringen Eis ihm bei, gedacht. dass er nicht der rote Knopf soll erst dann, wenn er den Befehl Ah, dort, wo er da in das Hirn hineinklettert, da, oder zu dem Hirn dort, ja. Irgendwann klaut er den Apparat und alle sehen ihn und er grinst geil und rennt irgendwie rein und haut ab. Ja, voll, Und ich so, jetzt. oh, Scheiße, nein. Danke für die Erklärung, Smoker. Jetzt mag ich mich daran erinnern. Aber von der anderen kommt ja nur, dann hast du nicht, keine Ahnung. Ja, aber eben der rote Knopf, das ist eigentlich Ja, aber sogar Dankeschön. am Smoker ist es gerade eingefallen, ohne dass ich da jetzt gross haben müssen erklären. Siehst du? Voll, weil wir reden über Groot und den roten Punkt. Also, Genau. ja, Ja, ich finde den zweiten Teil beschissen und habe ihn bis jetzt einmal geschaut. Das muss ich ehrlich sagen, den zweiten Teil finde ich richtig, richtig schlecht. Oh nein, ich finde das so herzig, Nein, wenn der es so erste ist. Teil, das ist Oh. einer von meinen absoluten Lieblingsfilmen, aber der zweite, der ist schlecht. Und im Endgame sind sie auch wieder cool. Ja, aber wenn man weiss, wie viel das da zusammenkommen. Dieser sieht gut aus. Nicht mehr. Dankeschön. Und die verschiedenen Infinity-Steine. Die, die es bis dann haben, nicht haben geböckt gehabt, was es mit diesen Steinen auf sich hat. Und vor allem, dass das in Marvel so Ah, warte, das ist egal. Da ist Charaktere Livestream. gewissermaßen jeder So. einen Infinity-Stein hat. Wey, Brudi, Kim ist am Verzweifeln. Wieso? So, und Infinity Stein, ich schwöre, man, die sind cool. Thanos da, das Ärmli hat die abgehackt und mir da das Das Händchen Händchen geklaut, genommen, Mann. gell? Ich schwöre, Alter. Und dann wird man eins auf Jetzt ruled Jay gemacht. Schwor. Ja. Sphäre des Segens, hast du dort auch schon eine gemacht? Ich muss nachschauen. Und ich muss es gesehen haben, weil sonst kann ich es nicht sagen. Das ist so mühsam. Ich habe irgendwie manche Sphären gemacht. Ich bin gestern schon in eine reingelaufen, die ich dann gefunden habe. Oh, da bin ich ja schon mal drin gewesen. Ja, weil da Okay, hat es wird jetzt dumm. irgendwie, was, Wir lassen's bei dem. 34, 47, Kann ich da noch? 59, Oh, 69, cool. 80. Wo ist sie? Was? Moment. Und bis auf 90 gut. Mit Sommerhof, gut. Ist jetzt mit Sommerhof? Perfekt. Ach du Scheiße, ich hasse ihn. So, Ich Brederette. Musst, Gut, das irgendwie war's. Mehr solltest du kann halt ich gleich gerade nicht machen, ne? machen. Dann würde ich sagen, zocken wir endlich mal weiter, oder? Dann Hü, gib mal Hobbys, Gas. jetzt erhältlich. Was? Wart. Ja, nein, Hobbys. Ich komme jetzt Hobbys Hallo, über. Hobbys Ab bin ich. jetzt sind für mich Hobbys erhältlich. Mein Leben hat jetzt endlich einen Sinn. Wow, Oh je. Gratulation. Super. Glückwunsch, du hast bereits Aktionen abgeschlossen. Wow. Du bekommst jetzt Okay. einfach Hobbys. Das sind jetzt ein paar Aktionen. Sternli habe ich 19 bekommen, okay. Aktion erledigt da, Explorer. Habe ich 42 Sternli direkt bekommen, läuft. Kollektor, ja. Das ist so ein Super. Scheissdreck wie die Abgrundgedöns Scheissdreck. 24 Sternli. Verdiente Sternli insgesamt 85, super. Und was bringt mir das jetzt? Welches bist Feuer der Läuterung zu Eis am machen? Ja, hallo. Ja, hol dir eine Belohnung. Kommunikationsexperte. Okay. Heiland Donner, ich kotze schon fast. Hallo, es wird mir nicht eingerostet da. Ich wollte da mal kurz. Und für 520 von denen gibt es dann so ein cooles Fahrzeug. Okay, verstehe. Und ich habe jetzt so ein behindertes Krokodil bekommen. Alles klar, voll easy. Wieso nicht? Fahr mal mit dem Ding, fahr mal mit dem Boot, schneller. Digga! Schau ihre Story. Scheiße. Ah, meinst du wegen Netflix? Sorry. Mal so gerüst. Ah, komm ich nicht mehr Sinn. Gesundheit. So, gut. Jetzt da Handy. Jetzt habe ich gerade Handy weglegen. Come on. Okay, drauf geschissen. Das lese ich gar nicht mal vor. Ah, ey. Okay, Ja, der. weißt du, wenn es wieder auf die Seite leistet, kann er wieder schreiben. Arschlocher, du. Hä? Und jetzt? Was ist jetzt? Ich Scheiße. komme da nicht weiter. Du Ja, was Arschgesicht. denn? Ich komme nicht raus, ich komme nicht rein. Nie rein. Ich bin fertig da hier, es geht nicht. So. Bruder, hör auf jetzt, Digga, mach nicht so einen Scheiß. Hä? Kann mir da irgendjemand weiterhelfen? Die Zeit läuft, die Gegner. Es sind So, jetzt da, gucken. 26. Nein, jetzt hab ich. Ah, ich hasse es. Wieso können sie nicht einfach wie jedem normalen Spiel Karte öffnet man auf Start? Leck mir doch am Arsch mit dem Scheissdreck. Ey. 14 hat's mir gezählt und 26 hätte ich sollen haben. Mike, jo, was geht, was geht? Willkommen. Ja, welches hast du jetzt gemacht? Das Eis oder das Zwei? Eins? Chillig, chillig, jetzt sind zwei Brudis am Zuschauen. Ah, okay. Ja, Mann. Genau, jetzt da gucken wegen irgendein Rennen, so dass wir da nicht langsam an Langweil verrecken. Okay, was haben wir jetzt da alles so Neues? So? Einiges. Detroit. Detroit Become Human. Das habe ich schon gespielt. Das mache ich nicht. Obwohl, doch, eigentlich, ich könnte es wieder mal zocken. Es gibt noch Was hure hab ich viele da? Sachen, Was die ich hab nicht ich gemacht da? habe. Wie geht's dir? Super, Brudi, super. Und dir? So. Also ja, Bro, wenn wir könnten nach Harlem, wir könnten nach Detroit, wir könnten nach... Ah nein, das habe ich schon gemacht. Wir könnten The Strange Case of 1950 machen. Ja, das klingt Strub. Ah, warte, da hat's aber auch... Ah nein, das ist gelb, es müsste grün sein, wenn ich schon gemacht habe, oder? Voll. Voll, voll, okay, tipptopp. Ja, super. Gut, also dann gehen wir dort hin. Blitzreise. 1, 2, 3, 4, wir blitzen alle jetzt hier. So, aber erst bevor ich da jetzt Gas gebe, wird noch eine Runde rumgeblubbert. So, meine Gebrüder in die Kommentare, wie sieht es aus? Was habt ihr mir für Kommentar da gelassen? Zauberbrudi. Schneller, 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 schneller. Alter, Zauberbrudi, ich weiß, ich muss bisschen Tempo in meine Streams bringen und so, aber ich bin halt eine Gemütliche, weißt du. Ich mache das gerne so. Ich bin hier, ich zocke ein bisschen, ich rede mit euch, ich erzähle euch zum Beispiel so, was ist gerade so meine Lieblingsfilm. Meine Lieblingsfilm gerade ist, ich weiß nicht, interessiert keine Sau. Also, und was, Bro, feierst du Duftkerzen? Nein, Digga. Nein, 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 nein. Hallo? Hallo? Was denn hallo, Bruder? Was denn hallo? Jetzt wegen den Duftkerzen, hallo? Willst du mir sagen, du hast doch Klöten zwischen den Beinen, Bruder. Und du fragst mich da ernsthaft, ob ich Duftkerzen mag. Ich habe auch Das hat Klöten nichts mit zwischen den Klöten zu Beinen. tun, du Hirsch. Im Fall. Einfach Ich so habe die nebenbei. Herausforderung Okay, dann hat das bestanden. nichts mit Klöten zu tun. Ich bin eine Heteroman. What the hell? Das hat Was mit ist jetzt gutem das Geschmack gewesen? zu tun, Junge. Hungriger Blitz. Ja, ist ja gut, Mädel. Was? Wenigstens einer, der sie sieht. Hä? Was? Bro, Duftkerzen, Beste. Ah, ja, genau. Ich gehe jetzt in die Höhle des Löwen. Ha, ein Gucci-Car. Ja, Mann, guck dir das an, Bruder, guck. Gucci Gang, Gucci Gang, Gucci Gang. Weil ich bin der krasse J. Juppie, juppie, juppie. Der hungrige Blitz, hey, das ist dann nicht nice im Fall. Was? Hungriger Blitz. Aha. Der zieht einem die ganze Lebensenergie raus. Was für Hungerblitz, Gucci Car. Ein hungriger Du verwechselst da was. Hungerige. So, gut, also Bruder, Ein ich starte mal hungriger- hier, schicken dünn dir Einladung. Blitz. Schickerdön, schickerdön. Oh, schicker dö, Taka. Oh ja. Haha, das Rappen üben wir noch. Gib mir noch mal ein, was ich vorne tue. Diese ist akzeptiert, Bruder. Ich verstehe schon. Ist okay. Wir nehmen uns dann ein bisschen Zeit und dann wir gucken da. Du bringst mir das schon bei. So, also. Wie kann ich jetzt das? Ich kann da nur ins Gitter fahren. Das ist aber nicht gesund. Okay, dann in Elektroladen. Und wenn ich reinfahre, schicke ich Elektrofachhandel. dir schon Steine. In Abwesenheit. Na, dann komm Was noch vorbei, bin morgen ich? 18 Uhr. Ja, dann komm ich abholen, Bruder. Nein, guck hier, ich kann gut rappen. Hier, ich bin krass und fett wie Fass und das sage ich jetzt nicht nur aus Spaß, weil ich bin wirklich fett. So. Besiege sieben Gegner. Oder Ja. guckst du dieser Rap? Bin ich Gangster, mache Hand aufs Fenster. Bei Auto, weißt du, verstehst du? Ja, okay, diese war nicht gut. Ich wird die Ecke gedrängt, das hat man dann gar nicht. Das kannst du auch noch. So. Einfach der Luxo aus GTA. Nein, diese ist jetzt mal die Original DeLorean. Von die Back to the Future. Oh, du, wer fest angeht, wechselt Bremse, den Besitzer, Dampf. hä? Aha. Au. Und zwar der langjährige Direktor Beat Fischbach übernimmt. Schon? So. Weißt du, dieses Auto speziell wurde gebaut, weil brauchte in Film eine gute Auto damals, weißt du. Ist nur dieser Grund. Psst, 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 psst. Einfach niemand etwas sagen. Er hat die Firma mit allen Mitarbeitenden rückwirkend per 1. Oktober von der Kongress Futsal Bern AG übernommen. Lern mal fahren, Bro. Ja, ich kann nicht gleichzeitig fahren und gut Kommentar lesen, weißt du. Ja, also. Entweder oder. Entweder ich fahre ein gut Auto oder ich lese gut Kommentar. Aber sonst ich verlese mich wieder und gebe scheiße Antwort. Nein, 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 nicht tun! Was machst Ey! Kontrollpunkt verpasst, was hast du getan, Bruder? L1, R1, L1, R1, direkt, beides. Dankeschön. So, Wo, was war das? Schon wieder da. So, denn dieser Laden, den ich meine, egal. Obwohl, es passt gerade so schön. In einem unbekannten Land. Dum, di, dum, di, dum. Versteckte sich ein böser Mann. Dum, di, dum, di, dum. Er hoffte, dass ihn niemand fand. Dum, di, dum, di, dum. Das sagt er auf nem Videoband. Und dieser Laden, den ich meine, heißt Osama. Kleiner Al-Qaida-Chef Osama. Sprengst uns alle in die Luft. Hey! Dum, dum, dum. Dafür kommst du in die Gruft. Und dieser Laden, den ich meine, heißt Osama. Kleiner Al-Qaida-Chef Osama. Sprengst uns alle in die Luft. Dum, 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 dum. Dafür kommst du in die Gruft. Kontrollpunkt! Ja, okay, ehrlich. Das ist ja nicht. Aber wie ist das gegangen mit Dichten und so? Woher hast du denn das, sag mal? Hey, nicht überholen hier, hey! Afrika Ray. 199. Lieber nicht, ist nicht gut. Yay, du lässt mich tatsächlich als Erster rein. So lieb, danke. Ja, ist dein Rennen. Ja, aber Das wär trotzdem mir bist du so viel schneller als scheissegal. ich gewesen. Ja, ich hätte schon können von Anfang an einfach davon fahren. Ja, Bruder, du weißt doch, wie asozial ich bin. Du musst nicht immer so Rücksicht auf mich nehmen. Aber schau da, Autoküssli für dich. Mua, küss dein Front. So. Ja, lass mich durch, ich brauche meine Items nicht. Automatisches Fahrzeugwechsel, ich bekomme meine auch gleich. So, wo ist mein Beute? Tschüss Garten, auf Wiederblühen. Ja, musst du mir nicht nur geben, diese. Ich will in mein Beute. Tschüss Garten, auf Wiederblühen. Da ist kein Beute da. Wo ist mein Beute, ihr Hurensöhne? Gebt mir doch was, irgendwas. Ah, daneben nicht. So, fahren doch gut, wo ist das Problem? Oh, Schakalaka. Ja, genau. Ja, schon. Oh, mir ist gerade was eingefallen wegen Netflix da. Wegen der Zauberbrüder da. Zauberbrüder, bist du noch da? Hallo? Hallo? Ist nichts da? Wo ist das? So schreibe ich dann später einfach den Kind das noch schnell. Oh, Africa Race. So, okay. Was ist eigentlich da das Blitzding da hinten? Moin. Das Blitzding. Ja, da drüben hat Blitzding. Fahr weg. Okay. Okay. Ja gut, ich vergiss mich, alles klar. Aha, ja, das ist die Flucht. Dann hast du so einen Kreis, der einfach immer grösser wird, und irgendwann fängt er dich ein. Okay. Oh. Jetzt habe ich schon wieder zwei, die ich nicht machen kann. Es ist Oh ganz no. einfach. Was Für alles, soll was du der machst, Fick? kriegst du Follower. Je mehr Follower du hast, desto mehr coole Dinge kannst du machen. Jetzt habe ich Und kriegst 16 noch mehr von Follower. Aber immerhin ein bisschen Bucks. Geld und Follower Viele bekommen. Bucks, mit denen du all das coole Also du Zeug hast bei der kaufen kannst, ersten das wir schon. brauchen. Ja! 16 von 18 habe ich besiegt. Ich habe aber keinen mehr. So, voll easy. Gut, dann mal gucken, was als Das ist Nächstes. schräg. Das ist jetzt die zweite Sphäre, die ich machen will, wo schon so scheisse läuft. Welche Ja, Sphäre nein, ich du komme bist jetzt nicht drin? GTA, ich bin am Streamen, du Honk. Keine Ahnung. Unterhalb vom Mond steht da unterab irgendjemand. Oh, pff, da hat es ein paar. St. Louis Halt hat's des Ja, noch. kann ich da auch- Gedenkens und vergessene Schlucht. Oder Ich da glaub, Las vergessen. Vegas hat's auch noch etwas. Das ist ziemlich am Rand vom... Die, die eingeladen ist, in Felsen, wo rein musst. Das ist die vergessene Schlucht. Es ist einmal frostig da drin. Oder Ja, da du könntest- kurz. Offroad. Falls du willst, eben da unten rechts beim Home hat's da das eine Miami Da wo alles Race, voll Eis. wo Aha. du den anderen DeLorean gewinnst. Ach so. Miami Ride, gerade oberhalb. Abgrund voller Eis. Und du, Genau. willst, du machst zu Eis. Ich habe 16 von 18. Jetzt habe ich noch Bei 3 mir Minuten ist da für. nur Coconut Kommt keiner mehr? Grove. Und da sieht's Kannst nicht nicht aus, weiter? als würde ich ein komme nicht Auto einmal dafür bekommen, Bro. Okay, ich schaue mal. Hure komisch. Ja, dann hast du die Ich noch weiss nicht, okay. Ah. nicht. Die habe ich, Aber glaub da ich, hat's noch etwas nicht gemacht, Spezielles. muss ich mal Live schauen. Extreme Series, Ja, ich Episode kann 2. einfach raus, es bringt nichts. Lassen, fertig. Sieht interessant aus. Genau. Soll ich Ja, das machen? das ist ein Switch-Rennen mit den drei Booten. Ach so, ah, Das, was du gerade okay. auf dem Bild siehst eigentlich. Ah, so. Ja gut, dann machen wir doch mal da neue Disziplin, oder? Ja, wie du willst, das Rennen können wir schon machen. Dann schaltest du die nächste Episode und andere Rennen nochmal frei. Ah, voll easy, voll easy. Ja gut, ich kann jetzt da kurz da mal diese neue Disziplin kurz gucken. Oh, Motocross, yay! Okay, nein, sorry, Bruder, die Würfel sind gefallen. Ja eben, aber du brauchst jetzt für alles Cash, um alles zu kaufen. Du kommst nicht mehr gratis über. Ah ja, stimmt, ja, voll. Häusle. Bevor ich das kann machen, brauche ich ja Fahrzeug. Ich kann. Ja, ist ja schon im roten Bereich. Drin. Okay, Ja, dann ja, genau. kurz. Nein, nicht stark 18 Gegner, drücken, hä? Mann! Ja, genau. 16 habe ich gehabt, dann habe ich keine mehr gehabt. Ich bin hure schnell durch gewesen. Ja, du kannst doch noch ein bisschen Lunge haben. Ja, oh nein, So, Herz ist das. okidok. Was ist es? Lunge. Dann. Ja, aber prinzipiell können wir ja gleich das Rennen da unten in Miami machen, auch wenn ich kein Auto dafür bekomme. Ja, voll. Blitzkrieg, Blitzreise. So, Hab ich fahre, schicke Halluzinationen? eine Oder hat Einladung. einer der Wagen einen Babysitz auf der Rückbank? Viele Leute können sich nicht zwei Autos leisten. Deswegen fahren sie auch im Alltag mit ihrem Rennwagen. Solange du mir nicht sagst, da sitzt ein Baby drin, ist alles gut. Gehen wir mal rein. Ah, sehr gut. Sagen behindert, der Startplatz, Mann. Die anderen Regenbogen uns. Ich schwöre, hure geil, Mann. Ah, weißt du, was du noch hast? Einen Abgrundmagier, gell? Den habe ich ja schon heute gemacht. So. Nitro. Wow, Bruder! Das ist doch nicht dein Ernst. Einfach. Hey, Digga. Ich wollte nicht Bei mir hat es geklappt. Indem du mich einfach volle Pulle auf eine Wand zuschiebst. Ja. Hat die Spät gesehen? Ja, können wir neu starten, Digga. Wenn es immer noch nicht geht, hast du Schön. schon mal das Spiel neu gestartet? Ja, ich bin jetzt noch am zweiten gerade. Was für Spiel neu starten? Das Spiel wird nicht neu gestartet. Herr Göttli normal. Ja, ich glaube, der richtige. Echt jetzt. Go, Brudi, go! Fahr vor, fahr vor! Weißt du, selber neu starten und dann so gut reinschiessen. Du darfst! Ja, ist gut. Ich mach mich schwarz oder das. Ich glaube, ich könnte jetzt grad Brudi, das Zweite jetzt machen. gerade kann ich das Telefon nicht abnehmen. Oh, vier Pfoten, ich habe neue Kalender bekommen. Ja, Ja, das ist, glaube ich, die einzige, die ich wirklich unterstütze. Ich muss sie abholen und gemacht habe schon länger. Scheißen! Geh weg! Geh weg! Nein, jetzt geh weg, hab ich gesagt. Mal schauen, wie weit ich dann komme. Das verrückt mich sicher gerade jetzt. Achtung, Harti rechts. Ja, was? Als ob du Wichser. Jetzt ist es gegangen. Wieso denn vorher nicht? Keine Ahnung. Hat einfach nicht wollen, hat jetzt einfach wollen nerven. Gefunden, es geht ihr jetzt gut, wie das so ein bisschen nervt. Und morgen Nachmittag finden wir Ich bin nur 11 Sekunden hinter dir, Bro, ist gar nichts. Ja, ein bisschen Scheiße gebaut. Oh, ich habe jetzt 20 Gegner. Und? Im zweiten. Ja, es sind nur zwei mehr. Schon wieder eine Wand. Es kommt darauf an, was für Gegner amigs, gell? Ja. Abgrundmagier? Ja, aber. Hey, was für überholt? Nix überholt, du Pisser, du. Schwanzlutscher. Bam, hab dich übergejumpelt. So. Da kommt es. Nein, das. Ah doch, das Ja. ist der richtige. Ja, Mann. Zweiter. Gangster. Denn wir sind die Coolsten, wenn wir cruisen. Gucci. Aha. Ah, Beute muss ich noch holen. Ah? Geh weg. Meine Beute, ich will haben. Du Gib jetzt. her. Yay. So. Gut. Also ich muss noch schnell raus. Ich beende da noch kurz den Stream. So. In dem Fall, Leute, danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace.